أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der verheißene Messias ﷺ hat einmal gesagt: Ich bin Gott sehr dankbar, dass er mir eine aufrichtige und treue Jamaat gegeben hat. Ich sehe, dass die Aufgabe und die Mission, für die ich sie aufrufe, dass sie voller Enthusiasmus und schneller der eine als der andere versuchen, gemäß ihren Kräften nach vorne zu schreiten. Und ich sehe auch, dass sie eine Aufrichtigkeit und eine Wahrhaftigkeit besitzen. Der verheißene Messias ﷺ und die Aufrichtigkeit gegenüber den verheißenen Messias haben wir oft genug beobachtet. Es gibt viele Ereignisse im Leben der Gefährten des verheißenen Messias ﷺ, in den Familien, die lange mit der Jamaat verbunden sind, wird darüber viel erzählt. In den Khutbat der Khulafa, in der Literatur der Jamaat wird darüber gesprochen und berichtet. Allerdings ist diese Bindung, diese Beziehung, die der verheißene Messias ﷺ, die mit dem verheißenen Messias ﷺ eingegangen wurde, in den Familien, die das seit Anbeginn tun, diese Bindung besitzen, und auch die neuen Familien, die neuen Mitglieder der Jamaat sollten diese Aufrichtigkeit zeigen und haben diese. Diese Bindung darf nicht beschränkt sein auf diese Geschichten. Vielmehr hat der verheißene Messias ﷺ gemäß dem Versprechen Gottes auch die unterste Kette angesprochen, und das ist die Verbindung, die die Einheit der Jamaat schafft und ein Zeichen für die und Garantie für die Einheit der Jamaat darstellt. Der verheißene Messias ﷺ hatte von Gott die Nachricht empfangen, dass er bald von dieser Welt gehen wird, und als er dies bekannt gab, hat er für die Beruhigung der Jamaat auf Geheiß Gottes auch das Nizam-e Khilafat versprochen und verheißen, dass diese frohe Botschaft kommt. Der verheißene Messias ﷺ sagte in Risala al-Wasiyat: Ihr sollt aufgrund dessen, was ich euch gesagt habe, nicht betrübt sein. Eure Herzen sollen nicht besorgt sein. Denn für euch ist es wichtig, dass ihr auch die zweite Manifestation seht. Und ihr Erscheinen ist besser für euch, denn sie wird ewig verweilen. Ihre Kette wird bis zum Tage des jüngsten Gerichts nicht brechen. Und diese zweite Manifestation kann nicht kommen,
bis ich gegangen bin. Doch wenn ich fortgegangen bin, wird Gott diese zweite Manifestation für euch schicken. Diese wird ewig mit euch bleiben, so wie Gott dies in Barahin Ahmadiyya versprochen hat. Und dieses Versprechen ist nicht in Bezug auf meine Person, sondern dieses Versprechen ist für euch. Es bezieht sich auf euch. Denn Gott sagt darin, ich werde dieser Jamaat, die deine Anhänger sind, bis zum Tage des jüngsten Gerichts den Sieg gewähren über andere. Gemäß diesem Verheiß Gottes ist nach seinem Tode das Nizam-e Khilafat gegründet worden. Und nicht nur die bloße Gründung des Nizams hat keine Bedeutung, solange der Kalif der Zeit und die Mitglieder der Jamaat nicht jene aufrichtige Bindung und Verbindung besitzen und Gehorsamkeit und Treue diese Beziehung pflegen und darstellen. Und das kann nur Gott schaffen. Diese Beziehung kann nur durch Gott geschaffen werden. Kein Mensch und keine menschliche Kraft vermag es, eine solche Bindung herzustellen, weder herzustellen noch aufrechtzuerhalten. Die Einheit der Jamaat und die Garantie für den Fortschritt der Jamaat ist eben jene Beziehung zum Khilafat. Das ist es, was als Anzeichen und Beweis für das Versprechen Gottes gilt und das Versprechen Gottes an den verheißten Messias, dass seine Jamaat obsiegen wird und für die Wahrhaftigkeit der Jamaat. Die Bindung der Mitglieder der Jamaat zum Khilafat, sowohl der alten Ahmadis als auch der neuen Ahmadis, junge wie alte, Kinder, Männer und Frauen, jene Menschen, die weit weg wohnen, jene Ahmadis, die weit weg sind, die niemals den Kalifen der Zeit gesehen haben, sie alle gehören dazu und sind Teil dieser Bindung. All diese Menschen zeigen eine enorme Opferbereitschaft und Treue gegenüber dem Kalifen. Wenn der Kalif der Zeit etwas sagt, versuchen sie, diesem Folge zu leisten. Sie zeigen ihre Liebe auf eine wundersame Art und Weise. Und all dies sind ein Beweis, ein praktischer Beweis für das Versprechen Gottes. Und der Fortschritt der Jamaat ist mit dieser Treue und mit dieser Beziehung verbunden. Nur mit dieser Beziehung der Jamaat, der Liebe der Jamaat zum Kalifen und der Liebe des Kalifen zur Jamaat kann die Jamaat voranschreiten, und das ist ein Beweis für die Hilfe und Unterstützung Gottes. Dies sind nicht bloß Lippenbekenntnisse, sondern Hunderttausende solcher Ereignisse können wir beobachten, in denen die Mitglieder der Jamaat dazu dies bezeugen. Wenn man diese sammeln würde, dann würden unzählige Bände geschrieben werden können. Ich werde einige Ereignisse, Emotionen, Gefühle heute nennen und erzählen, welche in jeder Zeit die Jamaat mit dem Kalifen der Zeit gepflegt hat. Von Beginn an, nach dem Tode des verheißten Messias bis heute, 112 Jahre nach dem Beginn des Khilafats. Die Gegner der Jamaat dachten, dass nach dem Tode des verheißten Messias diese Jamaat
enden würde. Aber die Mitglieder der Jamaat haben Treue und Aufrichtigkeit gezeigt und diese Beziehung der Treue zum Khilafat und zum verheißenen Messias al-Islam ist stets gewachsen. Warum soll dies auch nicht passieren? Denn das entspricht den Prophezeiungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ich werde nun einige Ereignisse vorlegen und vortragen. Von der Zeit des Lebens des ersten Kalifen werde ich anfangen. Einige Ereignisse. Der Editor von Al-Badr schreibt über die Krankheit von dem ersten Kalifen, über die Zeit der Krankheit. Er schreibt, zu jener Zeit gab es viele Briefe, die wir empfangen. Und er schreibt, Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal sagt über diese Briefe, ich bete für alle, die für mich schreiben und nach mir fragen. Und Editor Sahib schreibt, die Liebenden zeigen eine aufrichtige und unglaubliche Liebe. Einige Zitate möchte ich präsentieren, schreibt der Chefredakteur. Hakim Muhammad Hussain Sahib Qureshi schreibt, ich habe eines Tages Gott darum gebeten, O Allah, du hast die Notwendigkeiten der Ära von Noah erfüllt und die Notwendigkeiten der heutigen Zeit kennst du am besten. Erfülle unsere Gebete und gewähre unserem Imam das Alter von Noah. Dann schreibt der Bruder Muhammad Hassan Punjabi aus Madras, schreibt, ich bin so erfreut zu erfahren, dass es Huzur besser geht und nur Gott weiß, wie sehr meine Freude ist, wie groß meine Freude ist. Dann schreibt Editor Sahib, Liebe ist eine unglaubliche Sache. Unser Freund Mir Muhammad Baksh Sahib, der in Australien ein Geschäftsmann ist, schreibt in einem Brief, in der Zeitung von Qadian haben sie Schlagzeilen über die Gesundheit des ersten Kalifen von Hazrat Khalifatul Masih geschrieben. Sie sollten nicht nur Hazrat Khalifatul Masih schreiben, sondern in der Schlagzeile sollten sie auch über seine Gesundheit etwas schreiben. Denn wenn ich Badr aufmache, ist es das Erste, was ich suche. Unsere dürstenden Augen schauen nach der Gesundheit des Kalifen. Und das ist das, was wir suchen, diese Schlagzeilen. Und wir möchten, dass wir in dieser Schlagzeile wissen, bevor wir die Zeitung gelesen haben, dass es unserem Imam gut geht. Und dass wir dadurch Erquickung erfahren. Und der Editor Sahib schreibt, diese Aufrichtigkeit unseres Freundes möchten wir voller Respekt behandeln und genauso handeln. Hazrat Abu Abdullah Bajwa, der ein Gefährte des verheißenen Messias al-Islam war, saß in der Gesellschaft von Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal und sagte, geben Sie mir eine Ermahnung. Er antwortete, der verheißene Messias al-Islam saß in der Sitzung und er sagte zu Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal, ich glaube nicht, dass es irgendwas gibt, Maulvi Sahab, was Sie noch nicht gemacht haben. Vielleicht ist es nur das Hifz Quran, was Sie machen sollten. Im Alter von 65 Jahren lernte er den Koran. Das war die Ermahnung des Khalifatul Masih an diesen Menschen, dass er auch den Koran lernen sollte, und er tat dies. In der Zeit des zweiten Kalifen, als die Shuddhi-Bewegung Oberhand gewann, der Hindus gegen die Muslime, da war das Herz von Hazrat Muslim Maud sehr unruhig, und im gleichen Jahr, am 9. März 1923, sagte er,
in der Freitagsansprache rief er die Ahmadis auf, zu jenen Orten auf ihren eigenen Kosten zu gehen und diejenigen, die vom Islam abgekehrt sind, Abtrünnige, wieder zum Islam zu holen. Viele Intellektuelle der Jamaat, viele Geschäftsleute, viele Lehrer und jede Form, jede Art von Ahmadis gingen hinaus und machten Tabligh und luden die Menschen wieder zu Gott ein und tausende Menschen konnten wieder die Kalima rezitieren. Ein alter Busurg, Qari Naimuddin Sahib Bengali, eines Tages, als Huzur dort anwesend war, bat um Erlaubnis und er sagte: Huzur, mein Sohn Maulvi Matiur Rahman und Zilur Rahman haben mir zwar nicht gesagt, aber ich glaube, dass Huzur in Rajputana diese Waqf-e-Zindagi-Aufruf gemacht hat und Bedingungen genannt hat, mit denen man dort bleiben muss. Vielleicht denkt Huzur, dass wenn sie sich Huzur widmen, dass ich, der alte Vater, vielleicht nicht Schmerzen haben würde. Aber ich möchte Gott als Zeugen aufrufen und sagen, ich habe überhaupt keine Sorge, wenn meine Kinder dahin gehen. Ich sage voller Aufrichtigkeit, wenn beide auf dem Wege Allahs sterben würden, würde ich nicht einen einzigen Tropfen aus den Augen vergießen. Und auch mein dritter Sohn, Mahbub Rahman, wenn er sterben würde auf dem Weg Allahs und 10 weitere Kinder, wenn ich diese bekäme und diese sterben würde auf dem Weg Allahs, würde ich nicht ein Wort der Sorge aus meiner Zunge gehen lassen. Und Hazrat Khalif Masih Sani bedankte sich bei diesen Menschen. Als der zweite Kalif Europa besuchte 1924, da gab es eine temporäre Entfernung aus Qadian und die Menschen waren sehr betrübt aufgrund dieser Ferne. Babu Rahman Sahib sagt: Oh, unser Meister, wir sind weit weg von dir. Wenn es uns möglich wäre, würden wir zu einem Staub der Füße von Huzur werden, damit wir nicht so weit weg sein würden. Ich war 4 Jahre nicht in Darul Aman Qadian, aber mir war es bewusst, dass ich jederzeit dahin gehen kann, aber jetzt fällt es mir schwer, daran zu denken, dass sie nicht im Lande sind. Das ist die Liebe, die diese Menschen zum Khilafat hatten, die Gott geschaffen hatte. Hazrat Khalifat Masih Sani radiyallahu anhu sagt, ein junger Mann hat letztes Jahr meinem Aufruf gefolgt. Er war aus Zilla Sargoda. Er kam ohne Reisepass, ging er nach Afghanistan, weil der Aufruf des Kalifen der Zeit war, Tabligh zu machen. Das war ein Tabligh-Aufruf. Er hörte dies und ging sofort nach Afghanistan und machte Tabligh und er hatte nicht mal einen Reisepass. Die Regierung nahm ihn fest und schickte ihn ins Gefängnis und er machte Tabligh im Gefängnis und lernte dort Ahmadis kennen und hatte einen positiven Einfluss auf einige Menschen und die Offiziere sagten, dass dieser Mensch auch im Gefängnis Tabligh macht. Die Maulvis wollten ihn töten, erließen die Fatwa, ihn zu töten, aber der Minister sagte, wir können diesen Menschen nicht töten, weil er einem britischen Volk angehört. Und die Regierung schickte ihn zurück nach Indien. Er kam nach Monaten zurück, sagte der zweite Kalif, und er sagt, er hatte einen so großen Mut. Ich sagte zu ihm, du hast einen Fehler gemacht, dass du dahin gegangen bist. Du hättest in ein anderes Land gehen können, ohne festgenommen zu werden und Tabligh zu machen. Da sagte er und antwortete er mir, geben Sie mir ein Land und ich werde dahin gehen. Der zweite Kalif sagte, die Mutter dieses jungen Mannes lebt, aber er wollte sie nicht mal treffen und wollte in ein anderes Land gehen. Aber ich sagte zu ihm, nein, gehe deine Mutter besuchen, und deswegen geht er jetzt seine Mutter besuchen. Also Khalif Masih Sani sagt, wenn auch andere Jugendliche, genau wie dieser Punjabi, der von Afghanistan gekommen ist, mutig sein würden, würde die Welt innerhalb kürzester Zeit eine andere sein. Aus Syrien gab es einen Freund,
der Mohammed Ashwa hieß, एक दोस्त थे मोहम्मद अशवा साहब als Muslim Anhu nach Syrien ging, मुस्लिम माऊद रज़ियल्लाहु अन्हु शाम ging er mit ihm auch nach Libanon. तो उनको लबनान जाने का भी Er war ein Anwalt, ein sehr guter Anwalt बड़े अच्छे वकील थे und hatte eine besondere Bindung mit dem Khilafat, खिलाफत से कैसा ताल्लुक था eine feste Bindung mit dem Khilafat. कि जो बहुत मजबूत था Er war ein Anwalt und deswegen wollte er alles mit Beweisen und Belegen sagen, aber wenn man ihm sagte, दलील सीख ली जाए dass der Kalif der Zeit dies oder jenes gesagt hat, da sagte er, fertig und ich will auch gar nichts mehr hören. Wenn das die Anweisung ist, dann कहते थे बस खत्म ist das die Entscheidung, जब ये हुक्म आ गया die nicht hinterfragt wird. Das war diese Bindung dieser Menschen. तो ये ताल्लुक Während der Zeit des dritten Khilafat, खिलाफत in der Ära des dritten Khilafats, gab es ähnliche Ereignisse. Eine Ahmadi-Frau, तो Naima Latif aus den USA, अमेरिका की सिस्टर नईमा लतीफ उनको liebte den Kalifen so sehr und gehorchte ihm इश्क की हद तक sehr. Hazrat Khalif Masih Salis Rahimahullah, तरजीह देती थी als er die USA besuchte सालिस und in einer की अमेरिका Universität über Parda sprach, एक यूनिवर्सिटी sie hörte diese Rede, पर्दे की अहमियत पर nahm sofort ein Hijab खिताब सुनकर und in jener Zeit उसी वक्त हिजाब war sie die einzige Frau in उस जमाने में ihrer Stadt oder in ihrem Dorf, die diesen Hijab जो trug. इस्लामी पर्दे में नजर आती Sie hatte eine Liebe zum Khilafat, dass dies der पिछली वक्त का हुक्म है एक ताल्लुक है dass dies der Gehorsamkeit des Khilafats entspricht und sie das Bad gemacht hat. Nazir Ahmed Sahib Samal aus Khanewal war ein aufrichtiger Ahmadi. सांवल जिला खानेवाल के एक मुखलिस अहमदी थे Nazir Ahmed Sahib Samal berichtet, नहीं dass ein aufrichtiger Ahmadi, Malik Mukhtar Ahmed Sahib एक मुखलिस अहमदी von Bagar Sargana, अहमद आफ बागड़ सरगाना थे über ihn berichtet er, dass im Jahre 1976, als die Lage der Jamaat sehr schlecht war, बयान करते हैं कि 1976 के und die हालात Menschen hatten ihm das Leben schwer gemacht, diesem Menschen. Er war ein Da'i Lillah, er lud immer die Menschen zu Gott ein आपके पुरजोर und seine दाई Familie होने की वजह से boykottierte ihn दादी ने deswegen. सख्त मुखालफत की और मुकम्मल Er बाइकाट wurde noch stärker in seinem Glauben अब पहले से ज्यादा und अपने ईमान में पुख्ता हो गए erweiterte seinen और अपने Freundeskreis दायरा अहबाब में वसअत पैदा कर ली auf die मुखालिफीन ने Feinde जो सरगर्मियां तेज कर दी और मुआनिदीन की कार्रवाइयां wurden stärker बढ़नी und शुरू हो er गईं। आपने बच्चों wollte को seine Kinder in einer guten Atmosphäre aufziehen. और पाकीज़ा माहौल में परवरिश देने के लिए Deswegen verkaufte er sein Grundstück, seinen Boden und hatte in Rabwa einen Boden gekauft, um dort Landwirtschaft zu betreiben. काश्त कर Als er Hazrat Khalifatul Masih Salis Rahmatullah traf und sagte, सालिस से मुलाकात dass er von Bagar Sargana war und dass er बागर सरगाना den Boden dort verkauft habe und in der Nähe von Rabwa etwas gekauft hatte und ठेके पर eine Pacht bezahlt dort. फसल काश्त कर लिए Da तो हुजूर fand ने Hazur dies nicht gut und sagte, du hättest deinen Boden nicht verkaufen sollen. इलाके को खाली नहीं छोड़ना था Und आपने फौरन था er मालिक रकबे से ठेके की रकम वापस तलब की wollte dies rückgängig machen अब खड़ी फसल और ठेके und की ging रकम के zurück बगैर nach Sargana वापस अपने und versuchte, seinen Boden wieder zu kaufen, und er musste sehr viel Geld dafür bezahlen. Das war sehr teuer. Dann ging er sofort zum dritten Kalifen und sagte, ich habe gemäß ihrem Wunsch und ihrem Aufruf meinen Boden wieder zurückgekauft. Und Hazur war sehr glücklich und auch Meher Sahib war immer glücklich, dass er dies getan hat. Hazrat Khalifatul Masih Salis Rahmatullah sagte einmal in seiner Freitagsansprache, ich war 1970 in Afrika. Ein Muballigh hatte ein Programm veranstaltet und das war für mich sehr schwer und leidvoll, weil ich 100 Meilen reisen musste zu einer Zeit, wo ich nicht einmal es waren nicht die 100 Meilen, die mir Leid zufügten, sondern
Das Programm war so kurz, dass ich nicht die Mitglieder der Jamaat treffen konnte und ihnen die Hand geben konnte, denn ich musste dort eine Ansprache halten gegenüber von Christen und Ausländern, die nicht dem Land angehörten dort. Und ich gab dort hielt eine Ansprache und als sehr viel Zeit vorbei war, sagte unser Muballigh, dass es kein Handschütteln mit Huzur geben würde. Und Huzur sagt, die Menschen, die zum ersten Mal den Kalifen der Zeit gesehen hatten und ich zu ihnen war und sie nicht wussten, ob sie jemals wieder die Möglichkeit dazu gehabt hätten, wollten unbedingt mir die Hand geben, voller Liebe. Und Hazrat Khalifa Salis sagt, die lokalen Ahmadis überrumpelten meinen Privatsekretär und alle anderen und fingen an, mir die Hand zu geben. Und Huzur sagt, das ist richtig, dass das Musafa begann, aber das war kein normales Musafa, kein normales Händeschütteln. Jeder nahm meine Hand und niemand wollte die Hand weggeben. Und dann kam der Nächste und wollte die Hand nicht weggeben. Und der Nächste wartete und wartete, bis 20 Mal dies geschah. Und der Nächste den letzten wegschubsen musste, damit er mir die Hand geben konnte. Und dann wollte der Nächste die Hand nicht loslassen und der Nächste musste das Gleiche tun. Huzur sagt, das war sehr schwer, dort hinauszugehen. Und Huzur sagt, indem er die Nicht-Ahmadis anspricht, die Ahmadis wissen, was die Beziehung zum Khilafat ist, aber Huzur sagt, ich spreche die Menschen an, die nicht Ahmadis sind. Ich bin nicht verrückt, dass ich denke, dass diese Menschen mich aufgrund irgendeiner Fähigkeit zu mir lieben würden, die 6000 Meilen weg wohnen, die mich niemals gesehen haben, die mich nicht kennen. Dass diese Menschen mich so sehr lieben. Diese Liebe ist eine Liebe, die von Gott entstanden ist, die Gott geschickt hat. Hazrat Khalifatul Masih Rabi, Rahimullah Ta'ala, die in seiner Ära, als seine Ära begann, sagte er, die großartigen Veränderungen, die in Afrika gekommen sind, sind aufgrund der Opferbereitschaft der alten Waqfin entstanden. Die großen Veränderungen, die wir sehen, sind so großartig, dass die Jamaats dies sich nicht erträumt hätten, dass dies passieren würde. Es gab sehr viele erfahrene Ahmadis, die in ihren Ländern sehr viel Einfluss besitzen. Die haben mir gesagt, dass sie nicht sich ausmalen konnten, dass die Aufrichtigkeit der Menschen so groß sein würde in diesen afrikanischen Ländern. Und Hazrat Masih Rabi sagt, ich möchte nicht den Namen des Menschen nennen und auch nicht den Namen des Landes nennen, aber ein Mensch sagte zu mir, ich weiß nicht, was hier passiert. Ich kann es mir gar nicht vorstellen, dass unser Volk so sehr dem Kalifen der Jamaat Ahmadiyya dienen würde und so sehr ihn lieben würde. Ich hätte es mir gar nicht vorstellen können, dass dies passieren kann. Und er sagte, alles, was ich gesehen habe, habe ich vielleicht mit weltlichen Führern gesehen, dass die Menschen sie umgarnen, aber ich habe nirgendwo gesehen, dass dies mit einer spirituellen Person passiert. Und er sagte, dass all das, was passiert, nur durch Gott sein kann, auf eine wundersame Art und Weise durch Gott sein kann. Es ist Allahs Wille, dass diese Liebe entsteht. Dann sagt Hazrat Khalifa Masih Rabi Rahmatullah über Pakistan, über verschiedene Schwächen, die die Menschen dort haben. Und Huzur sagte, es gibt verschiedene Schwächen, wie beispielsweise falsche Videos, die dort verwendet werden. Und Hazrat Khalifa Masih Rabi Rahmatullah sagte, ich habe einmal in einer Khutbah gesagt, dass einige falsche Traditionen Einzug erhalten, weswegen der Charakter des ganzen Volkes kaputt geht und die Treue zwischen Mann und Frau verloren geht und die Beziehungen verloren gehen und Schaden erleiden. Wir sollten niemals eine solche Tradition Einzug erhalten lassen. Und ich habe viele Briefe
aus Pakistan erhalten und Hazrat Masih Rabi rahmatullah sagt, die Briefe, die ich erhalten habe, haben dazu geführt, dass ich dankbar bin gegenüber Gott und sehr oft vor Gott niedergekniet habe, dass diejenigen, die in eigenen falschen Traditionen verwickelt waren, geschrieben haben, dass wir in falschen Dingen verwickelt waren und es ist die Segnung Allahs, dass wir der Jamaat des Verheißenen Messias al-Islam angehören. Und als wir ihre Stimme gehört haben, dass sie so gesprochen haben, haben wir diese falschen Götzen von unseren Herzen verbannt. Und der vierte Kalif sagt, dass dieses Potenzial in der Jamaat ein Zeichen der Aufrichtigkeit ist, dass sie gehorsam ist und kein Lügner kann dies tun. Das können nur aufrichtige, wahrhaftige Menschen tun. Dann begann meine Zeit und in dieser Zeit gibt es auch Ereignisse. Ich habe im Jahre 2004 Nigeria besucht und hatte vorher nicht geplant, dorthin zu gehen, aber wie durch einen Zufall musste ich dahin und ging ich dahin. Als wir dort waren, wurde mir bewusst, dass es sehr wichtig war, hierher zu kommen und dass es falsch gewesen wäre, dies nicht zu machen. Vor einiger Zeit gab es schon die Jalsa von Nigeria und viele Menschen hatten schon diese Jalsa besucht und es war uns nicht bewusst, dass so viele Menschen von so weit weg dort kommen würden. Aber nur für 2 Stunden kamen Menschen, um mich zu sehen. Bis zu 30.000 Männer und Frauen waren dort. Ihre Aufrichtigkeit, die wir dort sahen, war sehr beispielhaft. Die Aufrichtigkeit und Liebe zum Khilafat kann nicht in Worte gefasst werden. Diejenigen, die den Kalifen der Zeit niemals gesehen haben, was sie gespürt und gezeigt haben, es war eine wundersame Atmosphäre. Als die Zeit des Aufbruchs wieder war, haben Frauen und Kinder und auch Menschen in dem Gebet so sehr geweint und geschluchzt, dass es wie ein Wunder aussah. Und diese Liebe kann nur Gott entstehen lassen in den Herzen der Menschen. Und diese Liebe kann auch nur für Gott entstehen. Die Maulvis sagen, dass wir die Jamaat in jedem Land oder in diesem Land die Moscheen schließen werden oder dies und jenes gegen die Jamaat tun werden in afrikanischen Ländern oder anderen Ländern. Aber man soll diese Menschen einmal fragen, ob diese Aufrichtigkeit und Treue und dieser Gehorsam, den die Mitglieder der Jamaat dort zeigen, und diese Gesichter, die auch durch MTA die ganze Welt sehen kann, und wir selbst auch diese Erfahrung gemacht haben. Was ist das? Wie kann sich das erklären? Wie könnt ihr das erklären? Habt ihr es geschafft, die Mission zu beenden, der Jamaat dort, dadurch? Diese Menschen müssen natürlich ihre Rolle spielen und ihre Aussagen treffen, aber unser Glauben wird dadurch noch stärker und noch fester. Und dann habe ich Ghana besucht. Durch die Gnade Allahs im Jahre 2008 hat die Jamaat dort einen Boden gekauft, ein großes Grundstück, 500 Akre. Und dort gab es die Jalsa Salana und die meisten Frauen und Männer waren vor mir schon anwesend dort. Und dort gab es erst eine Geflügelfarm und diese wurde umgebaut und die Jamaat hatte für die Jalsa dort auch Unterkünfte gebaut, temporäre, auch mit Türen und Fenstern Unterkünfte gebaut. Aber trotzdem war es sehr eng. Trotz dieser Enge hat niemals jemand irgendein Wort der Beschwerde an den Tag gelegt. Die Menschen, die dort anwesend waren, viele Menschen nahmen an der Jalsa teil und viele von ihnen waren solche, die auch sehr reich waren, die auch Geschäftsleute waren, die Lehrer an Schulen waren, die gebildete Leute waren. Und wenn sie keine Unterkunft bekommen haben,
haben sie draußen einfach auf einem Tuch geschlafen. Ghana, die Menschen von Ghana sind sehr geduldige Leute, aber in diesen Tagen haben sie außerordentliche Geduld gezeigt. Und jemand fragte ein paar Menschen, die draußen geschlafen haben, dass ihr bestimmt sehr viel Leid erfahren habt dort. Sie sagten, nein, wir sind gekommen, um die Jalsa zu hören. Und in der Anwesenheit des Kalifen der Zeit findet diese Jalsa statt. Diese 2 Tage des Schmerzes oder der Ungemütlichkeit kann uns nichts abhaben. Wir sind sehr glücklich, dass Allah uns die Möglichkeit gegeben hat, diese Jalsa zu besuchen. Auch von Burkina Faso waren Menschen dort da, auch aus anderen Nachbarländern. Wir erfuhren, dass eine Delegation von Burkina Faso da war, eine große Delegation, und einige hatten nicht das Essen bekommen. 3000 Menschen hatten nicht gegessen. Das war die größte Delegation, die dort war. 300 Khuddam waren mit Fahrrädern gekommen. 1600 Kilometer weit entfernt haben sie ihre Reise angefangen. Und ich sagte dem Mubalik, dass er sich entschuldigen soll, dass sie nicht zum Essen bekommen haben und sie sollen sich darum kümmern. Als man ihnen diese Botschaft der Entschuldigung gab, ich sagte ihm, dass er unsere Entschuldigung weiterleiten soll. Und die Menschen antworteten, wir essen jeden Tag. Was ist es, wenn wir heute nicht essen konnten? Diese armen Menschen, was bekommen sie auch für gewöhnlich zu essen? Aber sie sagten, dass diese Nahrung, die wir heute bekommen haben, diese spirituelle, die bekommen wir nicht jeden Tag. Die Jamaat von Burkina Faso ist nicht so alt. Und als ich dort war die Jamaat vielleicht 10, 15 Jahre alt und jetzt sind es vielleicht 20, 30 Jahre. Aber diese Menschen machen große Fortschritte in ihrer Aufrichtigkeit. Die Armut ist so groß, dass einige Menschen nur ein Kleid hatten, das sie angezogen haben und dann 5 Tage, 7 Tage mit diesem einen Kleid verbracht haben während ihrer Reise. Sie haben ihr weniges Geld zusammengetragen, um an der Jalsa teilzunehmen, an der der Kalif der Zeit teilnimmt. Diese Liebe kann nur Gott entstehen lassen. Jene Khuddam, die auf Fahrrädern kamen, ihre Aufrichtigkeit sieht man, dass sie an verschiedenen Orten 7 Tage verbracht haben und dort ankamen. Diese Fahrradfahrer waren auch teilweise 50, 60 Jahre alt. Es waren auch 13-, 14-jährige Kinder dabei, 2 Kinder. Der Sadr Sahib, Khuddamul Ahmadiyya von dort, wurde gefragt, wie man dies gemacht hat und dass das bestimmt sehr schwer war, sagte er. Die anfänglichen Muslime haben für den Islam große Opfer erbracht. Wir wollten, dass unsere Khuddam auch bereit sind, jedes Opfer zu erbringen für den Islam. Und es war unser Wunsch, dass wir im Jahr des Khilafat-Jubiläums ein solches Programm machen, durch das unsere Aufrichtigkeit und Treue zum Khilafat sichtbar wird und wir dem Kalifen der Zeit zeigen, dass wir bereit sind, Opfer zu erbringen und bereit sind, jede Herausforderung anzunehmen. Ein Journalist fragte ihn, dass sie sehr kaputte Fahrräder haben. Nicht wie bei uns in Europa. Wie könnt ihr so eine Reise machen? Und der Vertreter der Jamaat sagte, unsere Fahrräder mögen schwach und kaputt sein, aber unser Glaube ist sehr stark. Und unsere Standhaftigkeit ist sehr stark. Aufgrund der Dankbarkeit, dass wir den Preis des Khilafats bekommen haben, machen wir diese Reise. Und als das nationale Fernsehen darüber berichtete, wurde die Schlagzeile verlesen: Für Gott
haben diese Menschen für das Khilafat-Jubiläum von Ouaga bis nach Accra eine Reise unternommen. Ouaga ist die Hauptstadt von Burkina Faso und Accra ist die Hauptstadt von Ghana. Und man schrieb, die Fahrräder sind kaputt, aber der Glaube ist sehr stark. Und das war die Schlagzeile der Medien. Das waren nicht einmal gebürtige Ahmadis, das waren nicht Nachfahren von Gefährten. Tausende Meilen entfernt sitzen diese Menschen, wo es nicht einmal richtige Straßen gibt. Aber diese Menschen haben vor einigen Jahren die Ahmadiyyat akzeptiert. Und sie haben nicht einmal Strom und Wasser zur Verfügung. Vor einigen Jahren haben sie die Ahmadiyyat akzeptiert und ihre Treue und Aufrichtigkeit ist so groß, dass sie ein großartiges Beispiel zeigen und dass man verwundert ist über ihr Beispiel. Dann gibt es einige Orte, wo diese Menschen voller Armut und Mittellosigkeit sind. Aber sie sind Mitglieder der Jamaat des wahren Liebenden des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und besitzen eine Aufrichtigkeit. Wenn die Frage nach dem Glauben kommt, ist ihre Standhaftigkeit sehr groß. Und sie sind bereit, jedes Opfer zu erbringen. Und sie sind voller Liebe. Sie sollten immer dafür beten, dass Allah ihre Aufrichtigkeit stets wachsen lässt und unsere aller Aufrichtigkeit stets wachsen lässt. Ein Freund von Burkina Faso, Isa Sahib, sagte, ich habe im Jahr 2005 das Bait gemacht und es waren 3 Jahre vergangen, als er dies sagte. Und er sagte, ich habe nach 3 Jahren erfahren, wer ich bin und wie glückselig ich bin, was ich erreicht und erlangt habe. Die Freude ist so groß, dass ich sie nicht beschreiben kann. Ich habe heute den Kalifen der Zeit gesehen und ihn getroffen. Einige Menschen haben durch Tränen die Liebe zum Khilafat zum Ausdruck gebracht. Das ist die Aufrichtigkeit, die Liebe dieser Jamaat. Letztes Jahr hat ein Fitna, ein Unfriedenstifter hat versucht, Unfrieden zu verbreiten und einige Jugendliche der Jamaat, die haben sich von ihm beeinflussen lassen und haben sich sehr eigenartig benommen und sie sagten, dass sie Ahmadis sind, aber vom Nizam haben sie sich entfernt. Aus Mali schickte ich einen Muballigh dorthin und Muaz Sahib ging dorthin und erklärte diesen Jugendlichen, dass ihr sagt, dass ihr dem Khilafat angehört, aber das Nizam nicht befolgen wollt. Das ist nicht richtig. Fast alle fingen an, Briefe der Entschuldigung zu schreiben und sagten, dass sie falsche Dinge mitbekommen haben, durch Missverständnisse und durch eine falsche Erziehung verleitet wurden und ihre Aufrichtigkeit und Treue zum Khilafat ungebrochen ist und sie können sich niemals denken, vom Khilafat sich zu entfernen. Und durch die Gnade Allahs wurden sie wieder Teil des Nizam-e-Jamaat. Es war natürlich falsche Erziehung, aber dort, wo man darauf aufmerksam machte, haben sie ihren Fehler anerkannt und ihre Treue zum Khilafat zum Ausdruck gebracht. Und gesagt, dass als wir von der Jamaat uns getrennt haben, hatten wir uns nicht von dem Khilafat getrennt, sondern von einigen Amtsinhabern. Und das ist die Aufrichtigkeit und Treue dieser Menschen gewesen. Genauso haben sich die Menschen von Gambia und Elfenbeinküste und anderen Ländern verhalten. Jeder Mensch zeigte seine Aufrichtigkeit und Treue und Gehorsamkeit zum Khilafat. Während der Jalsa in Ghana, das habe ich auch schon vorher berichtet, es war eine lange Reise
von der Jalsagar zur Unterkunft gab es auch einen langen Weg. Es war mehr als 1 Kilometer mit schlechten Straßen und die Menschen waren dort, standen dort Reihe und die Frauen standen mit ihren Kindern und machten Salam. Liebe, Aufrichtigkeit sah man dort. Ungefähr 50.000 Frauen waren anwesend auf dem Khilafat-Jubiläum Jalsa und alle zeigten ihre Aufrichtigkeit und Treue zum Khilafat. Ihre Liebe war aus ihren Augen, aus ihren Gesichtern sichtbar. All diese Menschen wissen auch, wie man die Gebete beschützt, wie man das Tahajjud verrichtet. Sie sind regelmäßig in ihren Gebeten und in ihrem Tahajjud. Dort nahmen sie voller Regelmäßigkeit am Tahajjud teil. Als ich nach Nigeria ging, 2 Tage, als ich von Benin über die Straße nach Nigeria ging, beim 2. Mal war das, oder es war das 1. Mal, jedenfalls unterwegs gab es einen Ort, an dem man halten musste. Das war, glaube ich, im Jahre 2004. Erst hatte man das nicht vor, aber dann hat man gesagt, dass dort eine neue Moschee gebaut wurde. Und dort waren Menschen anwesend. Sie hatten alle den Wunsch, die Männer, die Kinder, dass sie mir die Hand geben wollten. Die Frauen wollten mich aus nächster Nähe betrachten. Aufgrund der Zeit war eine Musafa nicht möglich. Aber wer dies konnte, tat dies in dem Enthusiasmus und ein Freund von der Gafla sagte einer Frau, sie möge etwas nach hinten gehen. Es war nämlich sehr viel Druck da und die Frau kam voller Wut und es schien, als ob sie ihn herunterschmeißen möchte. Wer bist du, dass du zwischen mir und dem Kalifen der Zeit kommst? Jedenfalls waren das die Emotionen dieser Menschen. Nach einiger Zeit sagte ich, dass sie alle ruhig sein sollen und sich hinsetzen sollen. Es waren 100 Ahmadis und sie wurden sofort ruhig und setzten sich nieder. Das ist ihre richtige Bindung zum Khilafat. In den USA, die Leute denken, dass dort nur materielle Menschen vorhanden sind und dass sie mit dem Glauben nichts zu tun haben. Hazrat Khalif Masih Salis Rahimahullah, ich habe ein Ereignis genannt, er hat auch ein Ereignis genannt, wie er einen Brief erhielt, dass es dort eine Gefahr gibt. Und 2 Sicherheitsleute, 2 Ahmadi-Sicherheitsleute waren dort anwesend und hatten nachts Duty gemacht, ohne dass man sie dazu beauftragt hatte. Das sind auch aufrichtige Ereignisse der Menschen aus den USA. Während meiner Reise habe ich auch Aufrichtigkeit dort erlebt. Auch hierher, auch nach Großbritannien kommen Menschen aus den USA, die diese Aufrichtigkeit an den Tag legen, wie sie die Jamaat und das Khilafat, wie sie das Khilafat lieben und treu sind. Und ihre Praxis zeigt, dass sie nicht bloß materielle Menschen sind. Jugendliche, die zum Duty kommen, haben mit mir viel Zeit hier verbracht und waren während der Reise mit mir, haben sich nicht um ihre Geschäfte und Jobs gekümmert. Es gab auch solche, die gesagt haben, dass wir neu auf der Arbeit waren. Für die Jalsa haben wir keinen Urlaub bekommen, aber wir haben unsere Arbeit beiseite gelegt und sind gekommen, um sie zu sehen. Auch die Khuddam von Kanada haben diese Aufrichtigkeit gezeigt. Kinder, Frauen, Jugendliche, ob es USA ist oder Kanada ist oder Europa ist, überall sehen wir Treue und Aufrichtigkeit. Und diese Aufrichtigkeit und Treue ist keine menschliche Bemühung, die diese herstellen kann.
कोई इंसानी कोशिश पैदा नहीं कर सकता। Es gibt keine menschliche Bemühung, die diese herstellen kann. Vor einigen Jahren in Deutschland चंद साल पहले hatte ich eine Freitagsansprache gehalten, मैंने in der ich über das Khilafat und über die Gehorsamkeit zum Khilafat sprach und über die Treue zum Khilafat. साथ इताअत और वफा Das war nicht nur für die Menschen in Deutschland, das war für alle Menschen, aber वालों के लिए नहीं था, वो तो हर एक के लिए था। aufgrund der Zustände dort hatte ich einige Beispiele von Deutschland genannt. जर्मनी की दे दी थी। Und alle Menschen aus der ganzen Welt reagierten darauf und अहमदियों ने रद्द-ए-अमल दिखाया zeigten ihre wahre Treue und Gehorsamkeit gegenüber dem Khilafat. कि काम Auch die Menschen in Deutschland taten dies. Vor allem जर्मनी वालों ने भी hatten sie इजहार किया। खासतौर auch in Deutschland geäußert, इस बात पर dass einige von uns, बाज ने इजहार किया जर्मनी में तो कि हम में से बाज es gibt Menschen, es gibt Amtsinhaber, die बाज हदायत के irgendwelche persönlichen Interpretationen और आइंदा ऐसा इंशाअल्लाह नहीं होगा। machen und deswegen diese Fehler passieren. Möge Allah ihnen die Kraft geben, dass sie auch diese Erkenntnis besitzen und weiterführen. कासिम साहब हैं Aus einem anderen Land, aus Jordanien, schreibt ein Mensch, dass सबसे खूबसूरत das wahre Beispiel der Liebe zum verheißenen Messias und der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias die Liebe zum Khilafat ist. Und er sagt, als ich beschloss, das Bett zu machen, फैसला किया wusste ich noch nicht, ob die Jamaat in der Tat wahrhaftig ist und die Mission des verheißenen Messias erfüllt. और हज़रत मसीह मौला Ich hatte noch nicht die vollkommene Bedeutung von Khilafat verstanden. Und Gott zeigte mir im Traum, इस पर खुदा dass der Khalifatul Masih मुझे दिखाया Frieden verbreitet कि खलीफतुल मसीह und सलामती और अमन फैला रहे हैं। entscheidet zwischen denen, die वालों streiten. के दरमियान Und ich habe meine Hand auf ihre Hand gelegt, schreibt er, आपके हाथ पर रखा। und खत लिख रहे हैं वो। küsste den Ring. Und dann habe ich ihre आपके हाथ Liebe पर रखा और gespürt. अंगूठी को बोसा दिया। Und in meinem Herzen ist eine unendliche Liebe entstanden, die jeden Tag और मेरे wächst. दिल में आपके लिए गैर मामूली मोहब्बत Ich möchte mein Bett erneuern दिन ब दिन बढ़ रही है। und मैं तजदीद बैत करना चाहता bin हूँ और आपकी unzufrieden mit jedem, der sich ihrem Gehorsam verweigert. फिर In Bulgarien gab es auch sehr viel वहाँ हमारे मुखालफिन ने Streit und Feindschaft gegen die Jamaat und nach langer Zeit konnte die Jamaat wieder registriert werden, nachdem diese Registrierung gecancelt wurde. Der Mufti von Bulgarien hatte einige Ahmadis बुल्गारिया के मुफ्ती ने लालच dazu aufgerufen, von der Jamaat sich zu entfernen, aber durch die Gnade von Allah haben alle Ahmadis लेकिन अल्लाह ताला के फजल से nicht nur wahre Standhaftigkeit und Glauben gezeigt, sondern ये कि mehr als vorher haben sie ihre Treue gezeigt. बल्कि पहले से बढ़कर Und mit dem Khilafat Ahmadiyya haben sie ihre Treue zum Ausdruck gebracht. और खिलाफत eine अहमदिया Frau, के साथ वफा का ताल्लुक साबित कर रहे हैं। 3 Menschen gingen zu ihr खातून थी, उनके पास 3 अफराद गए und sagten, dass sie die Jamaat verlassen soll साथ शामिल होने पर und मदद करें कि हम तुम्हारी मदद करेंगे। dass sie ihr helfen werden in allem. Und sie sagte, nein, die Ahmadiyyat ist wahrhaftig. बड़े जोर से कहा Und ich habe meinen Kalifen getroffen. Und das Wichtigste ist, dass मैं अपने Gott खलीफा से मिलके आई हूँ। mir 3 oder 4 Träume gezeigt hat und gesagt hat, dass die Jamaat wahrhaftig ist. आपने दिखाई हैं। और Deswegen बता दिया है, werde ich diese niemals verlassen können. इसलिए आप Und es उसे besteht छोड़ना- gar nicht die Frage, dass ich diese Jamaat verlasse. इस छोड़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता। Der Muballigh in Charge von Benin schreibt, बेनीन के वलीन dass चार्ज हैं आजकल जो während der Jalsa der Normubain Razak Sahib bei Normubai एक नौबाए sagte, रजाक साहब ने नुमाइंदगी wenn करते jemand हुए irgendeine नौबाए ने Schwierigkeit hat, geht er zu seinem दुनिया Chief. के निजाम में किसी को Und मसला wenn हो, तो वो chief das के पास nichts जाता bringt, है। geht er zu नाम बात बने dem Bürgermeister, dann zum Minister, dann zum Präsidenten und keine Ahnung, ob man ihm zuhört oder nicht. Aber in der Jamaat Ahmadiyya gibt es ein Nizam, das wundersam ist. Das Nizam Jamaat hat den Kalifen der Zeit, die Jamaat Ahmadiyya hat den Kalifen der Zeit, der jeden versteht. Und egal welche Sprache er spricht und welche Hautfarbe er besitzt, ihn versteht. Und das ist die Segnung des Khilafat Ahmadiyya, dass wir den Koran rezitieren können. Und jener Islam, den der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gebracht hat, dass wir diesen erfahren haben. France Laila Sahiba schreibt, ich habe 2017 Bett gemacht
Und ich lese jeden Morgen den Brief von Ihnen, der mein Leben verändert hat. Und ich bete in jedem Gebet für Sie. Auch das ist von Gott, dass Gott ihr diese Kraft gibt, für das Khilafat zu beten. Sie sagt, ich bin ein neuer Mensch geworden nach dem Bait. Aus Mali, Region Zahn, schreibt ein Muballigh, unsere Jamaat und er sagt, dass wenn ich noch jung wäre und die Kraft hätte, würde ich in das Haus der Jamaat gehen und alles tun, was die Jamaat macht. Und er ermahnte seine Kinder, dass sie noch 2-monatigen Rückstand haben und dass man nicht weiß, wie lange ihr Leben gehen würde und dass dieser Betrag gezahlt werden soll, damit ich nicht als ein Mensch von der Welt gehe, der Schulden hat. Dann sagte er, ihr sollt immer treu sein zum Khilafat und niemals untreu werden und immer die Chanda zahlen. Hamisai von Gambia schreibt, eine Frau, Rahmat Jalu Sahiba, machte das Bait und als man ihr die Opferbereitschaft erklärte, gab sie 100 Dilasi. Sie hat ein kleines Geschäft und zeigt große Opferbereitschaft. Und sie sagt, ich möchte nur die Liebe Allahs und des Kalifen der Zeit. Diese Liebe ist es, weswegen ich Chanda zahle und für Gott Opferbereitschaft zeige. Aus Tadschikistan schreibt ein Freund, Izzat Aman Sahib, er sagt, als meine Mutter 72 Jahre alt war, wurde sie krank und sie hatte Herzkrankheiten. Aber aufgrund dieser Krankheit wurde ihre Gesundheit noch schlechter. Und wir waren verzweifelt, unsere Verwandten waren verzweifelt. Und er sagt, ich hatte ein Mulakat gehabt mit dem Kalifen der Zeit. Und ich hatte schon ein Mulakat und ich wusste, und Allah wird dieses Gebet erfüllen. Und er sagte, dass ich auch Homöopathika bekommen habe von ihnen und meine Mutter wieder gesund wurde. Und er sagte, dass ich jetzt 89 Jahre alt geworden ist und Hajj machen möchte. Und das sind die Gebete des Kalifen der Zeit, dass Allah ihr Leben gewährt hat. Möge Allah zeigt solche Ereignisse, um zu zeigen, dass das, was der verheißene Messias al-Islam gesagt hat, dass dies von Gott war und dass dies voller Wahrheit war, was er dem verheißenen Messias prophezeit hat. Ein Ereignis von einem Kind, Tahir Nadim Sahib, schreibt, dass er während der Reise in der Türkei einen Ahmadi besuchte und ein 3-jähriges Kind kam dort und sagte mir etwas ins Ohr. Und er sagte, ich möchte einen Brief an Hazur geben. Können Sie ihm diesen Brief geben? Und ich sagte, ja, natürlich werde ich tun. Und das Kind schrieb 2 Zeilen in seiner kindlichen Schrift und ich fragte, was hast du geschrieben? Er sagte, ich habe geschrieben, Hazur, ich liebe Sie sehr. Und ich gab diesen Brief hier und es gab auch eine Antwort von Hazur dazu. Als das Kind die Antwort erhielt, sagt der Vater, dass die Freude so groß war in der Familie von dem Kind und von der Familie, dass dies unbeschreiblich war. Genauso aus Mazedonien schreibt der Muballigh Inchad über ein Kind. In den letzten Tagen ging ich nach Bosnien und ich traf einen Freund, lernte einen Freund kennen, einen pakistanischen Freund.
und traf ihn mehrmals und machte Tabligh. Und er sagte, er traf vor einiger Zeit in Dubai eine Familie im Flughafen und ein Mädchen dieser Familie sagte, dass wir Namaz machen sollten, und ich erfuhr, dass sie Ahmadis sind, und ich fragte das Mädchen, was ist der größte Wunsch, den du hast? Und sie sagte, ich möchte in London meinen geliebten Huzur treffen. Und dieser Mensch sagt, ich habe einen tiefen Eindruck hinterließ diese Sache, dass dieses kleine Mädchen diesen großen Wunsch hat, den Kalifen der Zeit zu treffen. Und genauso gibt es ein Spiel, was die Kinder heutzutage gespielt haben, ein falsches Spiel, was zu falschen Gewohnheiten führt. Waren die Eltern erst sehr besorgt, wie sie dies tun sollen, wie sie die Kinder hindern sollen, aber die meisten Eltern schrieben mir, dass nach der Khutbah die Kinder gesagt haben, weil der Kalif der Zeit gesagt hat, dass wir so etwas nicht spielen sollen, werden wir dies nicht tun. Und ich bekomme viele Briefe, wo die Menschen fragen, ob sie eine kurze Zeit dies spielen können oder nicht spielen können. Das heißt, sie haben eine Bindung zum Khilafat und sie wollen den Kalifen nicht betrügen und sie wollen das machen, was der Kalif der Zeit sagt. Der Muballigh, ein Muballigh von einem Land schreibt, dass ein Mensch in seinem Land sehr besorgt war und er ihm sagte, dass er den Kalifen der Zeit schreiben soll. Als er diesen Brief schrieb, fingen seine Probleme an, sich zu lösen, und er bekam eine Kraft von Gott und eine Überzeugung, seine Überzeugung zum Khilafat wuchs. Aus Marokko schreibt der Fadi Sahib, dass dieses Khilafat mich erleuchtet hat. Es ist eine Segnung von Allah. Ich bin dankbar, dass er mir Rechtleitung gewährt hat. Und ich bin süchtig nach ihnen. Und ich habe eine besondere Bindung zu ihnen. Ich habe sie nie getroffen, noch habe ich direkt mit ihnen sprechen können. Aber das ist eine Kraft von Gott, die ich erlangt habe, und diese Liebe, die ich erlangt habe. Möge Allah ihnen helfen, stets ihr Helfer sein. Iman Sahib aus Jemen sagt, ich habe Huzur liebe ich mehr als meine Familie und meine Kinder. Und meine Ruhe bekomme ich nur dadurch, dass ich sie treffe und sehe. Und ich hoffe, dass die Situation sich verbessern wird. Und ich bin mir sicher, dass das Khilafat deswegen da ist, damit die falschen Auswüchse der Welt verbessert werden. Und wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hatte, O Gott, wenn du nicht mit uns zufrieden bist, dann brauchen wir sonst gar nichts. Und so fühle ich mich. Ich bete zu Gott, dass ich zu jenen gehören möge, die sie lieben und mit denen sie zufrieden sind. Tawfiq Sahib aus Tunesien sagt, wir lieben sie und wir haben ihr Boot bestiegen und uns durch sie erziehen lassen. Wir haben von der Quelle des Verheißten Messias getrunken und wir werden unser Versprechen erfüllen. Wir wollen nicht die Welt, sondern wir wünschen uns, dass über uns gesagt wird, dass diese Menschen die gesegneten, erfolgreichen Menschen dieser Jamaat sind. Beten Sie, dass wir die Kraft bekommen, unser Versprechen zu erfüllen, und wir bitten auch, für die Einheit der Muslime zu beten. Das sind nur einige Beispiele, die ich genannt habe, die zeigen, dass diese Aufrichtigkeit und Liebe in den Herzen durch Gott entsteht und keine Kraft der Welt kann diese uns wegnehmen. Der verheißene Messias ﷺ hatte gesagt,
dass ihr sehen werdet, wie die Versprechen Gottes in Erfüllung gehen werden. वादों को पूरा होते तुम देखोगे Mögen wir अल्लाह ताला करे कि इन वादों को पूरा होने die meisten von uns die Versprechen in Erfüllung gehen से sehen. अक्सरियत को तौफीक मिले। Über MTA möchte ich auch bekannt geben, अब auch das war ein इनके बारे में Versprechen भी मैं Gottes, ये ऐलान करना चाहता हूँ dass die Botschaft des verheißten Messias in der ganzen Welt Verbreitung finden würde. जो हज़रत मसीह अलैहि सल्लम का पैगाम Seit dem 27. Mai, seit dem Yom Khilafat, 27 मई ist से durch eine neue खिलाफत वाले दिन से Ordnung sind die Kanäle online gegangen ये चैनल शुरू und किए गए हैं। vor allem in den USA gab es am Anfang einige Schwierigkeiten, aber ich hoffe, dass diese alle wieder gelöst sind. उनकी ख्याल हो गई होगी लेकिन बहरहाल इस निज़ाम के Dieses साथ neue System, was aufgebaut wurde, möchte ich bekannt geben. शुरू किया गया है। मैं ये कुछ बता देना चाहता In हूँ verschiedenen Regionen, कि es wurden 8 Kanäle von MTA verteilt, MTA 1 तक़सीम कर दिया गया है MTA को। MTA 1 wird in Großbritannien und in einigen Teilen Europas ausgestrahlt werden. यूरोप के बाद इलाकों के नाज़रीन के लिए होगा। इस चैनल की Urdu und Englisch werden die Hauptsprachen sein. Auf diesem Kanal वो अंग्रेजी और उर्दू होंगी। werden englische und Urdu-Programme ausgestrahlt werden. अंग्रेजी और उर्दू ज़ुबान Genauso प्रोग्राम नशर किए जाएंगे। einige Programme mit Übersetzung. बाज़ दूसरी ज़ुबानों के प्रोग्राम भी अंग्रेजी और उर्दू तर्जुमे के साथ नशर किए जाएंगे। Alle live und neue aufgenommene लाइव Programme von mir werden in MTA One World gesendet und von dort in allen anderen Kanälen. MTA 2 Europe, dieser Kanal ist für Europa und für den Mittleren Osten. Urdu, Englisch, Deutsch, Türkisch, Holländisch, Russisch, Persisch Programme werden ausgestrahlt werden. 2 Stunden wird jede Sprache bekommen und so können diese Programme hier stattfinden. MTA 3 Al Arabiya, dieser Kanal wird so weiterlaufen wie jetzt und dieser Kanal wird zum größten Teil in Arabisch laufen. MTA 4 Afrika ist für Ostafrika und Westafrika. Die Hauptsprachen werden Englisch, Französisch und Swahili sein. Und diese Programme werden hier ausgestrahlt werden. MTA 5 Afrika, das ist für Westafrika. Die Hauptsprache dieses Kanals wird Englisch sein und darüber hinaus Creole, Hausa, Chui und Yoruba. MTA 6 Asien, das ist für Asien gedacht. Fernost, Japan, Australien, Neuseeland, Russland werden davon profitieren. Durch diesen Kanal werden Urdu, Englisch, Indonesisch Programme, Bengali, Pashto, Saraiki, Sindhi, Farsi, Indonesisch und russische Programme werden hier gesendet werden. Das findet zwar auch vorher statt, aber die Ordnung ist etwas anders gemacht worden. Und die Länder haben bestimmt diese Programme bekommen. MTA 7 Asien, das ist ein HD-Kanal mit kleinem Satellitenschüssel empfangbar in Nepal, in Indien, Indonesien und vor allem werden die Sprachen Urdu, Bengali und Hindi werden hier ausgestrahlt werden. Tamil und Malayalam werden hier auch Teil sein. MTA 8 USA, Amerika, das ist für Nordamerika, USA, Kanada. Das gibt es schon vorher, aber die Ordnung wurde etwas geändert. Im Prinzip geht es so voran wie vorher. Das ist MTA 8 Amerika. Nordamerika, also USA und Kanada werden bedient. Englisch und Urdu werden die Hauptsprachen sein, aber auch Frankreich und Spanisch werden Bestandteile sein. Die Live-Programme von MTA werden
auf verschiedenen Kanälen ausgestrahlt werden. Rahe Huda, Al-Hiwar al-Mubashir, Bangla-Programm wird in allen Programmen stattfinden und mit Übersetzung in die Sprachen, für die die Kanäle gedacht sind. Islam verstehen und MTA Journal werden in MTA 2 laufen. Deutsche Programme. Reisen die Islam, MTA 1 und MTA 2, Europa, 4 Afrika und 5 Afrika werden laufen. In Französisch. Genauso mit Übersetzung. In Trabi Suchan und so weiter wird auch in MTA 1 und 2 Europa, MTA 6 Asien und MTA 7 Asien laufen. Das sind einige Änderungen, die gemacht wurden in der Ordnung der Kanäle und vielleicht auch einige neuen Settings, aber die meisten werden so laufen. Das sind verschiedene Namen, die jetzt verteilt wurden. Möge Allah dieses Programm segnen und noch mehr als vorher MTA die Kraft geben, die wahre Botschaft des Islams zu verbreiten. Amen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر